Hallo, wir sind jetzt tatsächlich im Ort Schnarchenreuth angelangt, welcher zur Gemeinde Berg im Landkreis Hof gehört. Interessanter Name, Schnarchenreuth. Was gibt es hier in Schnarchenreuth zu sehen? Vor uns ein großes verfallenes Haus. Die Feuerwehr gibt es hier. ...16 Kilometer bis Hof. Gottmannsgrün gibt es ja auch, einen Ort. Vor uns ist diese große Ruine, ein Haus, das Dach ist schon eingefallen. Meine Güte. Einen Biergarten gibt's. Und wir fahren weiter in Richtung Berg. Tschüss.